Aber es geht nur mir um die Tiere. Nicht nur meine. Ich liebe alle Tiere. Außer euch. Weil Tiere sind gute Menschen. Und Menschen wie ihr sind schlimme Tiere. Ja. Es geht mir nur um die Tiere. Der Rahmen, den ich mal ich laut aussprechen kann, der jeglicher Moral strotzt Menschen gegenüber. Da will ich gar nicht erst von anfangen. Das wissen wir alle selber sehr genau. Und eins verstehe ich daran wirklich nicht.